Während der langen Autofahrt durch die Berglandschaften des südlichen Colorado kommen wir an den Treasure Falls vorbei. Eine gute Gelegenheit, um sich bei einem Spaziergang etwas die Beine zu vertreten. Der Wasserfall stürzt über eine 35 Meter hohe Felsstufe aus hartem Vulkangestein in die Tiefe. Der Great Sand Dunes National Park empfängt uns mit unerwarteten Wetterkapriolen. Zunächst prasselt ein heftiger Hagelschauer auf uns herab. Auch der junge Maultierhirsch schaut etwas verwundert. Wir lassen uns trotzdem nicht von einer Erkundung der höchsten Sanddünen Nordamerikas abbringen, die der vorherrschende Westwind am Fuß der Sangre de Cristo Range auftürmt. Als wir einen der höchsten Dünenkämme erklommen haben, ziehen erneut bedrohliche Wolken auf. Kurz darauf bricht das nächste Unwetter los. Fluchtartig suchen wir Schutz vor dem Regen und den heftigen Windböen. Doch manchmal braucht es ein wenig Geduld. Am späten Nachmittag taucht die tiefstehende Sonne die Dünenlandschaft in ein magisches Licht. Auf dem Campingplatz des Nationalparks richten wir uns für unsere letzte Zeltübernachtung dieser Reise ein. Am Morgen stecken die Spitzen der Dünen in einer zähen Hochnebeldecke. Es dauert lange, bis die Bewölkung auf unserem Weg nach Norden auflockert. Buena Vista ist ein weiteres Bergbaustädtchen, das seine Tradition pflegt und damit Touristen anlockt. Weiter geht die Fahrt über eine der fast grenzenlosen Hochebenen, die
die sich zwischen den Bergketten der Rocky Mountains ausbreiten. Nahe der Ortschaft Florissant begruben Vulkanausbrüche vor 34 Millionen Jahren einen feuchten Regenwald unter Schlamm- und Ascheschichten. Dabei wurden Tiere und Pflanzen als detailgetreue Fossilien verewigt. Auf einer kurzen Rundtour kann man jedoch noch weitere Überreste des einstigen Waldes bestaunen. Mächtige Stümpfe von versteinerten Redwoods sind die große Attraktion des kleinen Naturparks. Es ist kaum zu sehen, dass es sich nicht mehr um Holz, sondern um Gestein handelt. Wer könnte der Versuchung widerstehen, einmal einen ehemaligen Baum zu berühren, der an dieser Stelle vor 34 Millionen Jahren wuchs? Ende des 19. Jahrhunderts waren die Zeugnisse der Erdgeschichte von Fossiliensammlern und Siedlern bedroht. Heute schützt das National Monument die verbliebenen Schätze vor weiterer Zerstörung. Den Schlusspunkt unserer Reise bildet der Garden of the Gods. Seine außergewöhnlichen Felsgebilde sind Bestandteil eines Parks am Stadtrand von Colorado Springs, den kein Landschaftsarchitekt effektvoller inszenieren könnte. In drei unvergesslichen Wochen haben wir die Rocky Mountains von Colorado in ihrer großen landschaftlichen Vielfalt erlebt. Back up on an old dirt road, next to a swamp full of toads, was a slanted wood shack with three little kids and a mama. Papa died in 63, left little Jimmy and me to plant those taters and pull up another tomorrow. Rocky Mountain music fills my memory. Rocky Mountain music, Papa, can I hear you playing for me? Little brother was never quite right. He used to sit on the floor in the sunlight, play with the dust that danced on the beams in the window. And sister had to cook and clean, 'cause mama, she got sick and lean. Sometimes I think she just died away, missing Papa. Rocky Mountain
fills my memory. Rocky Mountain music, Mama, can I hear you singing to me? Well, everything has changed today. Little brother, he was taken away. And sister, she married a soldier and lives in Toledo. And me, I'm in a Nashville bar, and I've never been so far from that old gravel road and the rivers that run through my memory. Rocky Mountain music fills my memory. Rocky